Der Ritterkeller auf dem Kyffhäuser. Einst richtete ein guter, aber armer Mann aus Tilleda eine Kindtaufe aus, und das seine 8. Er musste dabei den Gevattern nach Sitte des Landes einen Schmaus geben. Bald war der Landwein, den er seinen Gästen vorzusetzen hatte, ausgetrunken, und sie forderten mehr. »Geh«, sagte er im Scherze zu seiner ältesten Tochter, einem hübschen, 16 Jahre alten Mädchen, »und hole uns noch besseren Wein aus dem Keller.« »Aus welchem Keller denn?« fragte das erstaunte Mädchen. »I«, antwortete der Vater, »aus dem großen Weinkeller der alten Ritter auf dem Kyffhäuser.« Das Mädchen geht in ihre Einfalt, weil sie wirklich glaubte, ihr Vater spreche im Ernst, mit einem kleinen Eimer in der Hand den Berg hinan. In der Mitte desselben erblickt sie am verfallenen Eingange eines großen Kellers, den sie freilich nie zuvor gesehen, eine Schaffnerin in ganz ungewöhnlicher Tracht, mit einem großen Schlüsselbunde an der Seite. Sie verstummt vor Erstaunen, doch freundlich fragt sie die Alte. »Gewiss willst du Wein holen aus dem Ritterkeller?« »Ja«, sagte das Mädchen, »aber Geld habe ich nicht.« »Komm mit mir«, sprach die Schaffnerin, »du sollst umsonst Wein haben und besseren Wein, als dein Vater je gekostet hat.« Sie gingen nun beide durch einen halb verschütteten Gang, und das Mädchen musste erzählen, wie es jetzt in Tilleda aussehe. »Einst«, sagte die Alte, »war auch ich jung und schmuck wie du, als mich die Ritter des Nachts durch einen Gang unter der Erde aus dem Hause in Tilleda wegholten, das jetzt deinem Vater gehört. Kurz zuvor hatten sie am hellen Mittag die 4 schönen Jungfern, die hier noch zuweilen auf prächtig geschirrten Pferden herumreiten und dann wieder verschwinden, mit Gewalt aus Kelbra entführt, da sie eben aus der Kirche kamen. Mich machten sie, als ich alt war, zur Aufseherin des Weinkellers, und das bin ich noch.« Jetzt standen sie vor der Kellertür, und die Schaffnerin schloss auf. Es war ein großer, geräumiger Keller, und auf beiden Seiten lagen die Stückfässer. Die Schaffnerin klopfte an die Fässer. Die meisten waren halb oder ganz voll. Sie nimmt den kleinen Eimer, zapft ihn voll vortrefflichen Weines und sagt, »Da, bringe das deinem Vater. Und so oft ein Fest in eurem Hause ist, kannst du wiederkommen. Aber keinem als deinem Vater sage, woher du den Wein hast. Auch dürft ihr keinen Wein verkaufen. Umsonst bekommt ihr ihn, umsonst sollt ihr ihn geben. Kommt einmal einer her, der Wein haben will, um damit zu wuchern, dessen letztes Brot ist gebacken.« Das Mädchen brachte ihrem Vater den Wein, der den Gästen trefflich schmeckte, ohne dass sie jedoch erraten konnten, woher er kam. So oft nachmals in dem Hause ein kleines Fest war, holte das Mädchen Wein vom Kyffhäuser in dem kleinen Eimer. Aber lange dauerte die Freude nicht. Zwar wunderten sich die Nachbarn, woher der arme Mann den herrlichen Wein bekam, der in dem ganzen Lande so gut nicht war, allein der Vater sagte es keinem und die Tochter auch nicht. Gegenüber wohnte jedoch ein Schenkwirt, der mit gefälschtem Wein handelte. Dieser hatte den Ritterwein auch einmal gekostet und dachte, den Wein konntest du mit 10-fachem Wasser verdünnen und doch teuer verkaufen. Er schlich also dem Mädchen nach, als es zum 4. Male mit dem kleinen Eimer nach dem Kyffhäuser ging, versteckte sich unter dem Gebüsche, als sie stehen blieb, und sah sie nach einiger Zeit aus dem Gange, der zum Keller führte, mit dem gefüllten Eimer herauskommen. Den nächsten Abend ging er selbst den Berg hinauf und schob auf einer Karre die größte leere Tonne, die er hatte auffinden können, vor sich her. Diese dachte er mit dem trefflichen Ritterwein zu füllen, sie des Nachts den Berg herunterzurollen und dann alle Tage wiederzukommen, solange noch Wein im Keller wäre. Als er an den Ort kam, wo er den Tag vorher den Eingang zum Keller gesehen hatte, wurde mit einem Male alles dunkel um ihn her. Der Wind fing an fürchterlich zu heulen, und das Ungetüm warf ihn und seine Karre und seine leere Tonne von einer Felsenmauer zur anderen. Er fiel immer tiefer und tiefer und kam endlich in eine Totengruft. Da sieht er vor sich einen schwarz behangenen Sarg hertragen und seine Frau und viele Nachbarinnen, die er an ihrer Kleidung und ihrem Wuchs deutlich erkannte, folgten der Bahre nach. Vor Schrecken fällt er in Ohnmacht. Nach einigen Stunden erwacht er wieder und sieht sich zu seinem Entsetzen noch in der schwach beleuchteten Totengruft und hört gerade über seinem Kopf die ihm wohlbekannte Turmglocke in Tilleda 12 schlagen. Nun wusste er, dass es Mitternacht war und dass er sich unter der Kirche und dem Begräbnisplatz seines Dorfes befand. Er war mehr tot als lebendig und wagte es kaum zu atmen.
Siehe, da kommt ein Mönch und trägt ihn eine lange, lange Treppe hinan, schließt eine Türe auf, drückt ihm schweigend etwas Geld in die Hand und legt ihn am Fuße des Berges nieder. Es war aber eine kalte, eisige Nacht. Allmählich erholte er sich jedoch und kriecht ohne Tonne und Wein seinem Hause zu. Es schlug 1, als er es erreichte. Er musste sich sogleich ins Bett legen und nach 3 Tagen war er tot. Das Geld aber, das ihm der verzauberte Mönch gegeben hatte, reichte gerade zu seinem Begräbnis hin.